Du bist anspruchsvoll. Du hast eine Meinung. Du weißt meistens, was als nächstes zu tun ist. Du bist bodenständig, am liebsten barfuß. Neulich hast du eine Tomate geerntet. Du bist ein Kind des Lichts. Du bist gut informiert. Du weißt meistens, was als nächstes zu tun ist. Du schreibst Zettel, damit du es nicht immer wieder vergisst. Du magst den Geruch von Sommer am Abend. Du bist ein Kind des Lichts. Du fühlst dich verantwortlich. Du bist verantwortlich. Und damit meistens überfordert. Manchmal lachst du heimlich und schämst dich danach. Du bist ein Kind des Lichts. Du schickst Luftküsse und du sehnst dich nach einer tiefen Umarmung. Du gehst mit offenen Augen durch die Welt. Du bist traurig. Du bist wütend. Du nimmst dir vor, öfter zu tanzen. Du bist ein Kind des Lichts. Du bist gesegnet. Egal wie du gestern warst, wie du heute liebst, wie du morgen träumst. Gott im Himmel und unter der Haut segnet dich, du Kind des Lichts. Amen.